Ich habe Hydrodip eloxiert und probiert, Artisan Keycaps zu machen. Das alles ist passiert bei Keycap Kevin, einer Serie, die sich ausschließlich um mechanische Tastaturen dreht. Damit habe ich einfach an einer bestehenden Tastatur einen neuen Anstrich verpasst. Aber es ist mir einfach zu wenig, ich will mehr. Ich will etwas Eigenes machen. Und zwar will ich ein eigenes Tastaturgehäuse machen. Dazu habe ich mir das hier besorgt. Das hier ist massives Eichenholz. Ich habe mir das so zweckgeschnitten im Baumarkt, damit ich mit der Oberfräse einen Quasi-Klon von dieser Tastatur hier machen kann. Das ist die C60 Evolve von Quarkeys. Ich will jetzt mal das ganze Format von dieser Tastatur hier übertragen, aufzeichnen und machen wir dann nachher als Fräse mit der Oberfräse. Die Tastatur die ist ein speziell aufgebaut. Die hat sogenannte Pressbars, das sind die Dinger hier aus Messing. Die tust eigentlich im Prinzip ist die Tastatur aus einem Block hier gefräst, Aluminium. Und du tust nachher deine Deckplatte inklusive Switches und Platinen mit diesen Pressbars so einklemmen. Damit ich das reproduzieren kann, muss ich jetzt auf mehreren Ebenen sozusagen fräsen. Zuerst muss ich hier mal auf eine Höhe runter, damit ich auf dieser Höhe hier von diesen Pressbars bin, wo die nachher befestigt werden. Und nachher muss ich noch etwas tiefer rein, für dass ich hier, wo die Schaumstoffdichtungen sind, die Gaskets, die sogenannten, dass ich die dort hier platzieren kann. Der letzte Schritt wäre natürlich nachher noch bis ganz runterfräsen. Mal schauen, ob ich das schaffe. Was jetzt kommt, ist, ich muss den Zugang haben für das Daughterboard, wo nämlich der USB-C-Anschluss dran kommt. Also perfekt, besser geht es kaum. Sieht jetzt eigentlich alles gut aus, jetzt muss man die noch anschrauben. Dafür muss ich Löcher bohren und die müssen möglichst senkrecht sein. Jetzt wären die Löcher auch drin, zugegebenermaßen nicht immer ganz gerade. Schrauben muss ich jetzt auch noch auftreiben. Was ich auch noch machen muss, wir überlegen, wenn ich hier einen Winkel rein fräse. Und nach diesen Arbeiten sehen wir uns zurück im Studio. Wie du siehst, hat sich einiges verändert. Tatsächlich habe ich als erstes, als ich zurückkomme, mal einen Winkel reingefräst, damit wir einen Eigenswinkel zum Tippen. Das habe ich gemacht, indem ich mit der Fräse den 4 mm Aufsatz genommen habe und Schritt für Schritt in 0,3 mm Schritten da runter bin. Habe ich hier die Aussparungen links und rechts reingefräst. Dann kann ich nämlich die Tastatur auch praktisch lüpfen, wenn sie auf dem Pult ist. Und dann habe ich noch die Messingstange hier angebracht. Zu guter Letzt habe ich dann noch mal 2 Schichten Öl drüber gegeben, damit wir es ein bisschen schützen, das Holz. Ja, und jetzt habe ich die Tastatur natürlich schon mal zusammengeschraubt. Das Einzige, was noch fehlt, sind die Keycaps. Da habe ich mir etwas Besonderes überlegt. Jeder, der mich kennt, weiss, dass ich nebst Tastaturen ein sehr grosser Enthusiast bin von PC-Komponenten. Genauer von einem gewissen österreichischen Kühlspezialist. Ich habe mir Noctua Keycaps gesucht. Yay! Ich kann kaum mehr warten. Hammer! Es klingt gut. Und es tippt sich auch mega gut drauf. Es sieht wirklich absolut geil aus. Die Ergänzung von diesen Keycaps mit Messing und mit dem golden Holz ist einfach absolut Oberhammer. Bereitet mir schon sehr viel Freude. Hammer. Wirklich der absolute Oberhammer. Jetzt habe ich das Gehäuse gemacht von der Tastatur. Aber ich möchte von ganz Anfang weg eine eigene Tastatur machen. Also auch mit der Elektronik, das PCB entwerfen und so weiter und so fort. Und darum, stay tuned für mehr von Keycap Kevin.